Judiala Judiala ist ein besonderer Platz. Seit Generationen hatten sich hier die Eingeborenen aus aller Gegend versammelt, um Neuigkeiten zu erfahren und zu verbreiten. Untereinander zu handeln bedeuten die Themen zu diskutieren und Ratschläge einzuholen. Oder einfach miteinander zu singen, tanzen und feiern. Wir als die ursprünglichen Bewohner dieser Region sind jetzt wieder hierher zurückgekehrt, um die Eigenverantwortung für unser Land zu übernehmen. Das Wasser hier fließt über lange Strecken unterirdisch. An den Stellen, wo es zur Oberfläche strömt, speist es unsere Quellen mit frischem Trinkwasser und Wasser zum Waschen. Wir als Aborigines haben eine andere Lebensweise. Wir leben für den Augenblick mit den Zyklen der Jahreszeiten und wir streben von den Wunden der Natur zu lernen und unsere Umwelt zu achten. Wir laden Sie ein mit uns, der schöne Kimberletz-UEF. zu erforschen und jeden Augenblick zu leben und erleben. Wir können Ihnen unser Land von der beste Seite zeigen. Wir lernen so viele Dinge wie, zum Beispiel, wie zu throw in die Nette, wie zu catchern, wie zu stellen, wie zu angeln, wie mit einen Line mit einem langen. Das ich nie gemacht habe, vorher. Eine der größten Dinge, was wir möchten, ist, dass Sie sagen, Sie sind, dass Sie die einzige Person, beantregen unter dem Land mit uns. Musik Musik With so many animals, I would never have the chance to see in France, like a guana or so many different birds. Musik Here in Judiela, we have a first class camp with a special value on comfort and safety. There are a variety of pleasant opportunities, hidden in the natural environment. One of the most valuable things, I think, is to see how they preserve their culture and their spiritual secrets. This tree, this hole in this tree, right, this special water, has a very special story. It's part of a song line, it's part of my dreaming. But I don't want to tell you that story there. I would like you to come here, face this water with us and then you'll hear the story. It's a beautiful story that travels from here to Uluru. So it's all up to you. Von here aus können sie die Umgebung erforschen und ihre Reise für den Augenblick zu leben und das wirkliche Aboriginal Kimberley kennenzulernen beginnen. It's a paradise, a paradise that needs to be preserved. You might find me on the back roads of the Kimberley. You might see me making campfires by the creek. Well, don't you worry if I'm walking along. I'll be home in a week Yeah, this is the land where I was born Now the days are over When the old folks used to roam Across the old river, another side When they sang the droppin' song